So, willkommen zurück und ich möchte euch gerade zeigen, eben, was es mit den Schleims auf sich hat. Ich habe recht Angst, weil da spawnen eben Creepers und so. Creeper, ja, Creeper, ich weiß, ich weiß. Ah, und auch Zombie und ein Skelett haben wir in der Folge vorher gesehen. Das ist recht blöd, finde ich. So, da haben wir ja schon einen. Ich habe es da ein bisschen breiter gemacht. Und Random Mobs, es ist schon noch recht cool. Also, die verschiedenen Schleime, es gibt coole, aber es gibt auch recht blöde. Und der Kamikaze-Ding ist auch noch cool, hat so das japanisches Bändeli, ja, ist recht lässig. Komm, komm, komm. Aber warte, ich probiere es mal so, weil so machen sie mir nämlich auch nichts. Der mit der Brille ist auch cool, der Harry Potter. Also kommen wir mal so. Ich glaube dann aber kommen jetzt die Leitern nicht mehr drauf. Ich müsste dann den Gang noch breiter machen von den Leitern. Weil, wenn sie ganz klein sind, versaufen sie mir im Fluss. Und das finde ich recht blöd, oder? Dann bringt's mir das gar nicht. Also kommen wir mal. Ja, das ist eben auch... Ah. Ja, er kommt eh unendlich. Ja, drücken mich doch rauf. Das ist auch lässig. Ah. Ja, ich mach das ein anderes Mal. Mal schauen, vielleicht kommen die Grossen gleich auch mit. Nein. Also unten kommen sie. Ja, und ich kann jetzt nichts machen. Das ist der Schleim, den ich gut drückt. Boah, jetzt habe ich vergessen zu schauen, ob da ein Creeper ist. Egal. Ich sollte es vielleicht endlich mal hell machen, aber ich habe gemeint, vorher war es eben hell gewesen und dort, wo er gesprengt hat, hat es einfach die Fackeln weggesprengt, oder? So. Ich habe einen Zombie gehört. Also, schaut mal. Ich verstehe es auch nicht, warum die versaufen. Ich hab gedacht, das sollte doch überleben, aber wenn sie so klein sind, leider nicht. Flutsch, oder? Jetzt ist er da. Und jumpt nicht durch. Bleibt einfach unten. Ich weiss nicht, ob ich es nochmal eins soll wegnehmen soll, aber ich glaub nicht, dass das bringt. Und ich hole jetzt einfach die grösseren. Ja. Ja, der Zombie macht... Ui. Lag, lag, lag. Der Zombie macht mir ein bisschen Angst. Langt es echt einfach nur die Linie? Ich glaub eher nicht, hä? Geht leider ein bisschen länger, weil ich da hänge. Und ich hab's extra zugemacht, dass die Kleinen einfacher haben zum Raufkommen. Hat's nicht gebracht. Und sorry, wenn's jetzt ein bisschen dunkel ist, aber die Fackeln brauchen Platz. Ja, das langt eh nicht. Ja, ich denke, ich mache das auch offscreen. Hei, hei, hei. Das langt eh nicht. Ich muss da die 4 nebendran und wegnehmen. Gell. Schleim. Die coole Kappe, die sie anhaben, das ist so lässig. Ah! Schupf mich doch ein bisschen raus. Ah, schupf mich doch nicht ins Lava. Ja, und schupft mich doch um. Egal, mach's mit dem Pickel. Eigentlich können wir das gleich rasch jetzt machen. He? Es sollte nicht allzu lang gehen. Und dank der Schleim, der mich da hin und her schupft, haben wir immer lässige Unterhaltung. Es ist so ein Abenteuergraben. Ja, weißt du, ich mache die jetzt einfach rasch nieder und dann ist gut. Dann hat sich's. So. Schön die Ruhe, hä? Wunderbar. So. Schleimbegrenzung. So. Ja, jetzt heisst es buddeln, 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 buddeln. Ja, allzu viel ist es wirklich nicht. Komm. Aber ich mache das am besten nicht an der Leiter, sondern von oben her. Ist eigentlich logisch, he? Und ich mache mir da noch Fenster hin. Dass die Baustelle auch sicher ist. Weil, wie gesagt, ich bin das letzte Mal da aus dem Loch gekommen und stehe an einem Creeper gegenüber. Und das muss nicht sein. Nicht unbedingt. Amigs ist sie schon lässig und so, aber meistens nicht. Ja, sorry, dass es wieder dunkel wird. Es wird bald wieder heller. Ach komm. Ich mach's jetzt rasch. Und dann kann ich die Fackeln nachher eh wieder wegnehmen. Hat's noch Eisen? Das lasse ich jetzt mal Eisen sein. Habe ich im Moment genug. Wow! Da sind wir ja schon. Und da ich noch satt bin, heilt's mich ja grad wieder. Voll easy. So, der Schleimkanal. Da wäre jetzt geboren. Und das Fenster muss ich... Ja, das reiße ich auch wieder ab. Ich brauche das an einem anderen Ort. Ich hab jetzt gerade einen Bogenschütz gesehen, nicht? Egal. Das Glasgebilde reiße ich wieder ab, weil... Ja, es ist nicht so cool. Ich kann das irgendwie anders machen und ich würde es lieber mit einem Slime machen, so zwischen den Hühnern und so. Und es ist ein bisschen am falschen Platz, eindeutig. Und jetzt geht's wieder abwärts. Gut. Wow, da ist wieder ein Lag. Gut, gut. Probieren wir's nochmal, hä? Schleimtunnel. Ja, ich weiss, es hätte auch weniger gelangt, aber ich fand das jetzt gut so. Da, ja, da. Dich will ich. Dich mit der Sonnenbrille, du bist ein cooler Sicher. Was ist das noch? Ein Maul, ne? Ich hoffe, die fressen meine Hühner nicht. Natürlich würde es sich lohnen, wenn mehr Schleim wären, aber ich kann nicht mehr. Beim Notfall, falls zu viel Schleim werden, könnte ich da mal noch die Tür zumachen. Ich habe ja Steine gehabt. Das heisst, er kommt da noch durch, glaub ich. Ah nein, nicht einmal, nur die Kleinen. Und ich verrecke da oben dann sowieso. Also, komm, komm, komm. Ja. Ist so ein Dork. Ach. Ich sag's euch, Leiter und Exitus. Ey! Wieso gibst du mir jetzt gleich Schaden? Aha. Er hat mich gedacht, dort oben hergespickt. He? Schleimi. Mann, wird das ein nerviges Unterfangen, du. So. Hey, hey, hey. Jetzt komm. Ja. Ich will schauen, ob du überlebst im Wasser. Und das schnell noch, bevor der Part fertig ist. Gut, irgendwie sind es jetzt wieder mehr Hühner. Ey, Schleim. Nein, ich muss jetzt alles voll Leitern machen, dass er Ruhe kommt. Gut, wahrscheinlich werden wir es erst im nächsten Part sehen. Oder im übernächsten oder im überübernächsten. Aber eben Andi, ich habe daran gedacht, ich werde immer wieder mal einen holen. Oh, kein Hühnchen. Und ja. Ich würde sagen, im nächsten Part gehen wir uns dann einen Bogen basteln. Gehen auf unsere Plattform, das können wir zwar jetzt auch machen. Plattform des Todes. Und schiessen ein bisschen rüber. Ah, genau, darum wollte ich es auch noch mitnehmen. So. Jetzt müsste ich nur noch ein Huhn da reinbringen wieder. Geh doch mal rein. Ich glaube, ich sollte auch noch irgendwo einen Bogen haben. Ja. Geh mal rein. Nein, da habe ich einen Ausgang. Egal. So. Irgendwo habe ich noch einen Bogen gehabt. Ah, Leitern, die kann ich nachher brauchen. Ich brauche eh mehr als 21, aber wir sollen uns gar nicht weiter kümmern. Also Bogen habe ich wieder suchen. Tschukatschung. Schon recht angenehm, hä? Was ist denn da? Wo ist mein Bogen? Ah, Eier. Und ja, wie ihr gesehen habt, ja, das habe ich glaub gar noch nicht gesagt, gell? Ihr seht's ja, mein schönes holziges Ding. Nein, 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 ich brauche noch einen dritten. Wo ist er? Ah, da. Ich bin eine total andere Steuerung gewöhnt. Hey, hey, hey. Ente, Ruhe. Den Bogen mache ich jetzt noch. Ich glaube, so müsste es sein. Das vergesse ich jedes Mal, wie der ist. Ey. Ja, Mann. Sehr schön. Dann nehmen wir noch das und das. Wir machen uns noch ein paar mehr Stiggis. Und some Arrows. Bam. Und ja, wir sehen uns im nächsten Mal. Wenn's heisst Hunt the Creepers. Dann gehen wir ein bisschen metzeln und ein bisschen Pulver holen. Und bis dann habe ich auch meine Taschen leer geräumt. Peace!